So, die berühmt-berüchtigte Dickbauchgrotte. Und darin suche ich ein Tagebuch. Oh Gott. Geht ja wieder gut los. Dolgy, kaum drin, schon tot. Besser kann's gar nicht losgehen. So, das war schon mal nix. So, lieber Gott. Zwei von den Sorten, gell? So was sieht man auch nicht alle Tage. Die Dickbauchgrotte. Doch gemütlich. Aber mir sollte auf der Hut sein. Aber nicht vom Karnickel. Von dem da hinten. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Pass auf, die nächsten zwei Säbelzahntiger weggeschnetzelt. Weiß nicht, brauch ich den Zahn? Für die Alchemie. Wer? Scheiße, hab ich den Feigling da erschlagen. Wo is er? Das Unkraut. Ja gut, Utgeir kennt keine Gnade. Pass auf, Tagebuch. Da drin. Ein Seelenstein. Bolas Notiz. Der heilige Bola. Nehmt meine Klinge. Aha. Bolas Schwurklinge. Das Blöde is, wahrscheinlich ein Zweihandschwert, oder? Dann leg ich mal schön. Und vom Schaden her, macht die Schaden? 23. 22. Ja gut, ich probier's mal aus. Vielleicht taugt er was. Ja gut, wird verkauft. Oh Gott. Wart emal, ich hab net gespeichert gehabt. Hört nach hinten losgeh. Geht nach hinten los. Oh Gott, ich hab gespeichert, ich Depp. War schlechter Zeitpunkt. Bumm, bin ich awwer futt. Jetzt haben wir die Deppen auf den Fersen. Brennt besonders. Wo ist denn rausgegangen? Die Schnauze voll von der Grotte. Wo steh ich? Na lästigen Sorten. Ich befürchte, ich komm diesen Depp net davon. Weil er hat mehr Schaden. Oida. So grad noch, gell? Damit hab ich net gerechnet, dass ich die klar krieg. Du, so schaut aus mit umgekehrt. Mir schwan Schlimmes. Achso, die lebt noch. Hätt ich gemeint, die hätten se aa umbrocht. Ein Schrein von Talos. Achso. Mehr war das net. So, was spricht denn da rum? Gibt da noch was? Oh Gott, en Bär gibt's. Uthgerd hat der Bock auf en Bären? Ich net. Der Höhlenbär, jetzt hat er schlechte Laune. Befürchte ich. Böser Bär. Nur ein Kratzer. Na gut, war schon mit dem Bären. Bärenpelze, 10 Stück brauch ich. Gott, net schon widder. So, gespeichert hammer da vorne, gell? Bevor mich der Zweigling derschlungen hat. Erledigt, ha? Der lästige Zweigling, wo war er? Da war er. Alter, knapp derschlungen. Ja, und jetzt haut mir immer noch was. Net ganz. Bei der, die steht rum, schau mal zu, gell? Die blöde Kuh. Die hat mich fast der Wolf umbrocht. Diese depperte Grotte. Sin mir da jetzt fertig? Schon, oder? Außi da. Die Schnauze voll von den Grotten. Dort befindet sich eine Höhle. Wo? Das perfekte Versteck für Banditen oder noch Schlimmeres. Noch Schlimmeres? Auf das hab ich keinen Bock. Gescheitert sin mir heut schon viel genug. Pass auf, jetzt lauf ich. Wo is denn jetzt hin? Runhilds Tagebuch. Also, grad abliefern. Die Nymphe werden wir später befreien. Ich mein, ich kann was Längeres werden. Markarth, oh Gott, da hinten irgendwo. Da hinten ist Solstheim. Die Nordwindspitze. Falkenring, hä? Geh mit obi. Da können wir drei Sachen abschließen. Okay, Mona. Zurück im Ring des Falken. Hoppa, warte mal. Der Runhild trifft dich gut. Kust ist verantwortlich für den Krieg, ist für Falkenring nichts Neues. Danke. Darin habe ich vieles aufgeführt, was ich bedauere und nicht vergessen will. Hier, das habe ich euch versprochen. Er bedauert. Bedauert die ganzen Tote. Das Leben ist viel zu kurz. Vergeudet es nicht. So, beim Jarl erinnert, gibt ein bisschen Kopfgeld. Ich habe gehört, dass Sie die Dämmerwacht zurück ins Leben Es sind doch schon genug Fremdlinge in Himmelsrand. Und jetzt laufen hier auch noch all diese Söldner aus Hammerfell herum. Ja, mecker grad. Wo ist der Jarl? Da drüben irgendwo. Aber schlaft der oder was? Um die Zeit? Ach so, nein, ja. Babe, steh mir auf. Ich bin der Vogt dieses Ortes. Ich diene und... Ausgezeichnet. Ihr habt uns einen großen Dienst erwiesen. Hier ist eure Belohnung. 100 Goldstücke. Mehr war das nicht. Möge die Weisheit auf ewig. Sidgeir handelt manchmal etwas vorschnell. Er hört aber auf Helward und mich. So, der Jarl pennt. Und dann war da noch, was war noch? Der Sinding. Man sagt, Ulfric Sturmmantel habe den Großkönig getötet. Mit seiner Stimme. Er soll ihn einfach in Stücke geschrien haben. Baby, in dem plaudern. Sinding, wie schaut denn aus? Das Blöde is, wenn er da hinten steht, dann kann ich nicht plaudern. Ja, Mann, darf ich bitten? Dreh dich um, schön. Ihr braucht etwas? Ja, Mann, geh mal her da. Das Dumme is, aufmachen kann ich nicht, oder? Ihr braucht etwas? Mein Gott, is der blöd, schön. Scheiß drauf, geh. Kann ich mich gern um. Ich grüße euch, Gefährte. Nein, grüß dich nicht. Der Sinding wollt nicht, die dumme Sau.